Also das Album Tag und Nacht, das hat so eine Klammerbemerkung. Das ist Universum 1 und Universum 2. Schutzengel hey, heute alle frei. Wir fangen an mit dem Prolog-Universum und das Album hört auf mit dem Universum 2. So, das ist so. Das Album ist dort drinnen gefasst. Und es geht eigentlich dort um Leben und Tod, oder genau um den Übergang. Überhaupt so ein wesentlicher Teil vom Album ist, ob schon es Tag und Nacht heisst, geht es eigentlich mehr um genau diesen Übergang, um die Dämmerung, wie sagen sie die Franzosen, l'heure bleue. Und es geht dort um Abschied. Und ich habe einen Freund begleitet, der war schwer krank gewesen, über mehrere Wochen, Monate, habe ich ihn in den Tod begleitet und habe in dieser Zeit intensiv komponiert und geschrieben, und halt, weil ich so intuitiv arbeite, ist sehr viel um das Thema herum entstanden und habe plötzlich aber gemerkt, dass ich es eigentlich nicht aushalte, das ganze Album auf das aufzubauen. Es hat mich angeschissen. Und habe dann acht Songs fortgeschossen und neu gestartet. Universum haben wir behalten, weil es einfach auch darum geht, dass die Geschichte nicht kann einfach verdrängt und weggeschoben werden.